Also Eis habe ich schon mal genug. Also Eis habe ich schon mal genug. Also Eis habe ich schon mal genug. Man betrachtet die Perspektive. So, die Kamera schwenkt über das Eis. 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 So, das macht Spaß. Geht gut. Schneeschieben ist schlecht hier. Für die Fliprops rutscht man so. Ansonsten prima Wetter. Tolle Aussicht. Genießt den Sonntag. So, die Kamera schwenkt über das Eis. So, die Kamera schwenkt über das Eis.